Entschuldigung, ist da jemand? Servus, womit kann ich dienen? Entschuldigung, wobei hab ich Sie jetzt grad gestört? Ich hab mein Mann grad gesagt, was ich mit ihm mach, wenn ich ihn nochmal auf Tinder erwisch. Was? Ein kleiner Spaß, ich hab grad ein Holzkrad gehackt. Und das geht so viel besser, wenn man dabei ein bissel schreit. Sie sind nicht von da, hä? Vor einer Woche aus München hergezogen. Und das heißt, Sie schlachten wirklich frisch? Ja, freilich. Meine Schnitzel, die sind noch so lebendig, die drehen sich beim Panieren noch selber um. Köstlich. Landhumor. Wissen Sie, wir essen nämlich nicht so oft Fleisch. Ja, und wenn wir schon mal, da ist es uns wichtig, dass wir nicht irgendein Tier, sondern da möchten wir schon wissen, woher kommt das und wie hat das gelebt? Da sind Sie bei mir total richtig. Wir züchten selber, wir schlachten selber und wir essen das sogar noch selber. Ja, und wenn wir zu viel haben, dann verkaufen wir's auch noch selber. Ja, also, was ich bräuchte, wären Steaks. Aber es soll halt schon was Besonderes sein. Was Besonderes? Das sieh ich gleich, dass Sie da eine große Kennerin sind. Und da hätt ich was für Sie. Was Besonderes. Das ist alles Rind aus dem eigenen Garten. Das da zum Beispiel, das ist der Manfred. Wir sollen jetzt sagen, der Manfred, das war ein Veganer. Das ist vielleicht nicht ganz unwichtig für Sie, gell? Veganer aus Überzeugung. Ja, der Manfred war ein großer Moralist. Ich sag ja, wenn der Manfred eine Brille gehabt hätt, dann hätt man ihn fast für einen Menschen halten können. Aber da bekommt man ja fast ein schlechtes Gewissen, wenn man den... Ach, das versteh ich. Dann war vielleicht für Sie besser der Bernd. Weil der Bernd hat so viel gern klassische Musik gehört, gern einmal was Flottes, so vielseitig interessiert. Also der wäre ja dann perfekt für meinen Mann. Der singt nämlich im Chor. Ja, den packen Sie mir doch schon mal ein. Ja, wie viel darf's denn insgesamt sein? Ja, also für meinen Mann, dann für meine Älteste, aber die isst eigentlich so gar kein Fleisch. Für Sie vielleicht der Manfred so als Gesinnungsfreund? Ja, was kostet das denn eigentlich so alles insgesamt? Ja, da sind wir bei so 90 Euro das Kilo, aber das leistet man sich ja nicht jeden Tag, gell? Ja, dann nehme ich den Bernd, den Manfred und die Sigi. Nein, die Petra. Die Petra. Ich bin ja so begeistert. Das ist das erste Mal in meinem Leben, dass ich so persönlich Fleisch einkaufe. Du, sag einmal, hast du die Namensschilder für mein Klassentreffen gesehen? Wissen Sie, wir haben nicht mehr Klassentreffen. Wir sind so circa 30 Leute und haben uns über 40 Jahre nicht gesehen. Also der Martin, ja, der Martin, nein, der ist nicht mehr dabei, der ist schon gestorben. Aber der Manfred, der hat ja gar keine Haare mehr am Kopf. Ja, und die Kathi? Das ist ja wohl das Letzte. Langpöbel, Betrüger. Und das finden Sie auch noch lustig. Ja, dann kommt der Manfred heut noch zu mir.